Ganz ohne Weinung treffe ich auf dich und du wirst mich aus der Bar. Konnte nicht ahnen, dass das Leben mich auf einmal so verwirren kann. Ich krieg kaum Luft, fühl mich verloren und vergesse, was ich sagen will. Ist deine Nähe so berauschend, dass mir davon ganz schwindelig ist? Zu allen anderen bin ich wahnsinnig charmant, doch dich lieb ich lieber unerkannt. Denn es spielt ein Orchester in mir, wenn ich dich nur seh, spielen da tausend Melodien. Und ich will es nicht mehr hören, ich kann nicht mehr, denn du gehörst zu ihr. Doch an all dem Lärm hier spielt ein Orchester direkt in mir.